Jetzt mit Burak. Keine Schuhe und kein Benz, sie hatten nur einander, so war's kein anderer, gemeinsam wie ein Panzer durch die Welt, unaufhaltbar. Ja, das Schicksal steht geschrieben, ihr lasst mich nie im Stichwahn, finde ich mein Frieden. Lieber Gott, ich bedanke mich für alles, für jeden Tag, an dem ich leb, auch wenn es manchmal kalt ist. Heute blutet mein Herz, morgen nicht mehr, die Schmerzen vergehen, doch sie bringen mich dem Licht näher. Willkommen von Gott und bevor ich zurückkehr, lächelt bitte alle, denn es bringt mich meinem Glück näher. Mein kleiner Bruder, ich bin immer für dich da, versinke nicht im Kummer, nein, auch wenn dich mal was plagt. Ich bin da, ruf meinen Namen und ich komme sofort, ganz egal welcher Tag, welche Uhrzeit, welcher Ort, du bist der Jüngste, bitte pass auf deinen Weg auf. Ich bin dein Abi, wenn dich mal was stört, dann steh auf, sag was dir nicht passt und hol das, was dir zusteht, aber nur mit Fleiß, dafür musst du auch kein Blut zählen. Glaub an Gott und er hilft dir in der schweren Zeit, wenn Mama Tränen weint, trage sie Kilometer weit. Mach Baba stolz, deine Mama... Ich muss sagen, ich hatte schon ab der Hälfte Gänsehaut, Bruder. Oder? Also wirklich... Wie heißt der? Bruder, wenn... Don, Digger, Digger, mein Telefon ist leider aus, sonst hättest du heute den ersten Recall für mich. Aber ich sag dir ehrlich, wenn jemand sagt, dass er scheiße ist, wirklich, er soll, keine Ahnung, Onujan hat's gesagt, unter Dusche Mero hören, Digga. Er wäre ja so ehrlich. Bruder, Don, Digger, ist krass. Ist unnormal heftig, Bruder. Mein Telefon ist aus. Tut mir leid, Bro. Du hättest den ersten... Don, Digger, hätte den ersten Recall von mir bekommen heute. Es ist zu heftig, Leute. Zu heftig. Ich sag euch. Komm, weiterhören. Krass. Du hattest es schwer, aber alles hat sein Grund. Steckt mein Herz in meine Kunst. Habt die Frau geheiratet, über die ich euch berichtet hab. Ihr durftet teilhaben. Gott sei Dank, ging alles nochmal gut. Der Hass in meinem Herzen entfachte in mir Glut. Ich danke dir für alles. Ich war nicht alleine. Du bist der Grund für die Kraft in meinen Beinen. Müsste ich mich entscheiden, würde ich sterben für dein Lächeln. Denn will dich einer brechen, kommt dein Mann und sprengt die Ketten. Verzeih mir jeden Fehler, denn das Leben ist zu kurz. Bereuen tut man später, denn am Anfang ist man stur. Gott hat jeden Schmerz für mich geplant. Denn du bist für mich das Pflaster und ich bin für dich der Pfad. Lieber Gott, ich bedanke mich für alles. Für jeden Tag, an dem ich leb, auch wenn es manchmal kalt ist. Heute blutet mein Herz, morgen nicht mehr. Die Schmerzen vergehen, doch sie bringen mich dem Licht näher. Willkommen von Gott und bevor ich zurückkehr. Lächelt bitte alle, denn es bringt mich meinem Glück näher. Willkommen von Gott und bevor ich zurückkehr. Lächelt bitte alle, denn es bringt mich meinem Glück näher. Mir geht es gut, ich lass nicht zu, dass es nach außen sticht. Egal was geschieht, es gibt nur diesen einen Augenblick, der dir deinen Charakter formt. Schau mir zu, mein Bruder, ich bin jetzt ein Mann geworden. Ich bin jetzt ein Mann geworden. Alles dank dir. Boah, er rappt für seinen verstorbenen Bruder. Alter. Bro, es ist zu heftig. Alter, ich sage euch ehrlich. Man merkt einfach, Bruder, er rappt nicht, weil er rappen muss. Er rappt, weil er rappen will. Und das ist der Unterschied, Bruder. Die meisten Menschen, die bei Newcomers... Genau andersrum. Genau andersrum. Er rappt nicht, weil er rappen will, sondern er rappt, weil er rappen muss. Ich meine, Bruder... Er muss es rauslassen. Ja, ja, aber was ich meine ist, manche denken, sie müssen einen Track machen, weil alle einen Track machen, so um cool zu sein, vor Freundin oder so einen Scheiß. Und manche machen das, weil sie einfach einen Schmerz oder irgendein Gefühl in sich haben, das einfach rauslassen wollen. Danke. Das ist der Unterschied, der jemand ausmacht. Bruder, man hört das leider nicht so. Was wolltest du sagen? Das Applaus. Okay. Vergessen nicht, weiß genau, dass das von oben eine Message ist. Ich bleib stark, so wie du's mir gezeigt hast. Jeder muss mal gehen, aber jeder ist ein Zeitgast. Du bist mein Wegweiser, hat es immer ein... Boah, jeder muss mal gehen, jeder ist ein Zeitgast, Bruder. Reka, Alter. Da waren echt sehr viele kranke Aussagen, Digga. Wir liefen auf dem Steg weiter, außer dir war keiner da. Hast mich unterstützt, ganz egal, was mein Traum war. Deswegen kommt der Don zurück und macht jetzt seinen Traum wahr. Du bist mein Lehrer, mein Bruder und mein bester Freund. Autofun von dir gelernt, du warst immer fair und treu. Du bist mein Augenlicht, auch wenn ich mal am Tommel bin. Ich brauche dich, dank dir für den Segen und den Augenblick. Playstation 1 und FIFA Street auf PC. Tekken 3 und MW2, God of War auf CD. Dev Jam und Simba, Mufasa war der King, Bra. Dragon Ball und Tupac Kikas lief in unserem Zimmer. Oh, oh mein Gott, boah, ist der krass, Alter, ist der krass. Durchgehen, es ist einfach, es macht mich auch richtig traurig, Bruder. Krank, krank, krank. Es macht aber auch richtig traurig, es macht richtig traurig, Bruder. Traurig. In der Hand Champions League Liverpool und Madrid, Walla, weil wir Champions sind. Ey, ja, wir haben gezockt, bei Markov mit Charlar, bis wir rausgeflogen sind. Tag für Tag waren, hört das Leben auf, so schön zu sein. Ich wollte wie mein Bruder sein. Wegen dir hörte ich bei Tupac Kain auf einmal, war Rappen mein Weg. Du warst stolz, deinen Bruder auf der Backspin zu sehen. Du hast mich begleitet und supportet überall. Bitte mach dir keine Sorgen, deine Bilder geben Halt. Walla, 23 Jahre lang, hatte ich nur Taten dran. In deinen Armen fühle ich mich so wie im Schlaf gefangen. Ich hab für Ärger gesorgt und die Bullen waren vor der Tür. Doch du sagst, es tut mir leid, er ist nicht hier. Ich war immer in Geborgenheit. Oh, dicker Alter, Bruder, was ist so ein dicker Wasser? Wieso ist der nicht gesigned, der Junge? Bruder, das ist Hip-Hop seinem Vater. Wieso ist der nicht gesigned? Das ist Hip-Hop seinem Vater, Bruder. Ich sag dir, wie es ist. Sin, 385i. Aslaks, macht was. Es ist echt, Bruder, das ist einfach Hip-Hop seinem Vater. Dafür ist Hip-Hop da, Bruder. Macht was. Nur dafür ist Hip-Hop da, ich sag dir ehrlich. Weiter. Bruder, du verdienst einig, Habibi. Ich küsse dein Herz, Bro. Wer uns unnormal gefühlt, Bruder. Was ist das? Okay, lass uns weiter. Weiter hören. Inschallah, bist du da, wo du hingehörst? Ich weiß, dass du meine Stimme grad aus dem Himmel hörst. Du bist ein Engel, also flieg bitte, weil ich dir von ganzem Herzen heute dieses Lied mit mir. Was für ein Geschenk. Du auf meiner Hochzeit tanzt im weißen Hemd. Uns beschenkt, der liebe Gott, weil du das noch erlebt hast. Ja, dein Bruder war der Bräutigam. Das ist ein Geschenk von Gott, dass niemand leugnet kann. Auch wenn du heut im Grab bist, weiß ich, dass du da bist. Schöne Grüße auch von deinem Cousin Yasin. Beten für dich, weil dich jeder vermisst. Und der Frieden deiner Seele mich vor jedem beschützt. Jedem, der nicht gut ist. Was für andere Newcomer heute, Bruder? Es ist schon krass, Bruder. Was denn? Bruder, ich höre ich dir auf. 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 So was gab es noch nie, Digga. Bruder, was ist das? Bruder. What the fuck? Lass uns weiterhören, Bruder. Auf Ehre. Wo ich auch gefahren bin, warst du mein Fahrtwind? Ich warte auf. Oh, der Heller auf, Bruder, hör auf. Bruder, ich kann nicht mehr. Egal, wo ich gefahren bin, du warst mein Fahrtwind. Bruder, was ist los mit dir? Ja, Don Digger, ja. Kennst du das? Du hörst das? Du denkst an eigene Leute, ja. Bruder, was ist das? Bruder, hey. Man denkt halt an seine Brüder, die man selber verloren hat. Dankeschön. Das ist zu krass, Bruder. Bruder, was ist das? Das ist echt krass, Bruder, ja. Bruder, jede Line jetzt, oder was? Ja, es sitzt wirklich alles. Der sagt, da wo wir uns begegnen. Du wartest auf der anderen Seite, denn da beginnt das Leben. Bruder, oh mein Gott, Alter. Bruder. Ich bin nicht allein, denn du bist bei mir. Ich versichere dir, so Gott will, benenne ich mein Kind nach dir. Bruder. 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 Es ist echt... Es ist... Bruder. Bruder. Das ist ja. Bruder, der hat mich gefickt, Bruder. Bruder, soll ich dir was erzählen? Du setzt dich mal kurz. Bruder, er hat mich gefickt. Bruder, machen wir kurz, stopp. Bruder, jeden Line, Bruder, jeden Line. Bruder, soll ich euch kurz was erzählen, Bruder? Schau mal. Dieser letzte Line, die er gesagt hat, so Gott will, benenne ich meinen Sohn nach dir. Okay? Schau, Bruder. Es gibt so ein Video auf YouTube, also ich mache Real-Life-Stories auch und so, okay? Und ich habe eine Story gemacht über meinen Cousin, der auch mein bester Freund war, der auch gestorben ist, okay? Allahi al-Hammu. Amen. Und wir haben beide am 2. Juni Geburtstag und er ist 10 Minuten vor mir und ich 10 Minuten nach ihm geboren, okay? Und also die Story kann man sich reinziehen und so weiter später, wenn man Bock hat. Und er ist halt gestorben, okay? Wie gesagt. Und ich habe meinen Sohn auch nach ihm genachten. Es ist schon sehr krass, Bruder. Also, er hatte so einen Spitznamen, so seinen Spitznamen, so von meinem Sohn. Es ist auf jeden Fall ein sehr krasser Song, sage ich euch. Also, geht echt sehr tief ans Herz. Rest in Peace, Burak, Bruder. Zu wild, Alter. Ich sage euch ehrlich. Gib mir mal mein Handy vielleicht für Chat-Support. Es sollte jetzt genug Akku haben, Digga. Ich sage euch ehrlich. Dafür ist Hip-Hop da, Bruder. Dafür ist... So, Digga, wenn mein Telefon gleich wieder an ist, ne? Ich bin ein Hund. Lad mal bitte ein bisschen. Ich bin ein Hund, wenn du nicht, wenn du nicht, wenn du nicht recall seinen Vater kriegst. So. Recall seinen Vater. Okay, Leute, ich bin am Start jetzt. Danke.